Nachts im Leckerladen. Es ist Ruhe eingekehrt und Moppy und Mivou schlafen. Oder doch nicht? Was für ein toller Traum! Ich war im Marmeladenschlaraffenland. Marmeladenbäume, Marmeladenspringbrunnen. Ich brauche dringend ein Marmeladenbrot. Wo ist denn die ganze Marmelade hin? Moppy! Habe ich schon erwähnt, dass mir Katzen auf die Nerven gehen und eine ganz besonders. Moppy! Ja, ja, ich komme ja schon. Ein Marmeladendieb war da. Es gibt kein einziges Glas mehr. Alles weg. Geklaut. Geklaut? Moppy, du bist doch ein Spürhund, oder? Haha, der Beste. Hm, dann findest du bestimmt den Marmeladendieb. Ja, haha. Ich meine, na klar. Also, ich hab'n Plan. Schau mal hier. Du guckst beim Brot und ich, äh, ich guck beim Ofen. Wieso denn Brot? Äh, jemand, der Marmelade klaut, der braucht natürlich auch Brot dazu. Naja, wenn du meinst. Du bist hier der Spürhund, Moppy. Haha, und zwar der Beste. Falls ich das noch nicht erwähnt haben sollte. Hahaha. Schwarzbrot, Mischbrot, Baguette. Also Brot ist scheinbar alles noch da. Brot überprüft. Wie ist hier die Lage bester Spürhund, Moppy? Äh, äh, also, also hier, hier ist gar nichts. Keine Spur. Nichts. Nada. Niente. Und, was ist das da? Da, im Ofen. Da sind lauter Gläser. Äh, huch. Wie kommen die denn da hin? Äh, Moment mal. Moppy, da ist eine Spur. Aus Marmeladengläsern. Ja, das, äh, das ist ja, äh. Da ist noch eins. Und hier. Komm, schau dir das an. Du bist der Marmeladendieb. Ich? Ich, äh, ich. Ja, ich bin der Marmeladendieb. Aber, aber ich bin unschuldig. Weil diese Marmelade, mh, die ist einfach zu lecker. Aber weißt du was, Miewau? Ja? Du bist die Superkatzen-Spürnase. Du hast den Fall nämlich gelöst. Hahaha. Und deshalb ist das hier nur für dich alleine. Vielen Dank. Das essen wir morgen zum Frühstück zusammen. Mh, aber das habe ich ja eigentlich gar nicht verdient. Naja, wenn ich ehrlich bin, dann hätte ich, wenn ich zuerst an den Gläsern gewesen wäre, vielleicht auch alles aufgefuttert. Hahaha. Miewau. Na dann, gute Nacht. Gute Nacht. Ich hab dich lieb. Ich dich auch. Gute Nacht. Mhm. Ja.